Salut tout le monde! Salut! Alors aujourd'hui, je suis avec mon mari. Moi, c'est Bernie. Mon mari s'appelle Alex. Mon mari est en train de regarder le football. Il y a l'Allemagne qui joue avec l'Irlande. 2-0. 2-0. L'Allemagne a gagné 2-0. Il est temps. Nous allons parler aujourd'hui de comment c'est d'être un couple mixte sénégalaise, d'origine sénégalaise et allemand en Allemagne. Allemand et Oui. sénégalaise. Comment on le vit au quotidien. C'est-à-dire aussi, pour commencer, comment nos familles respectives ont réagi quand on les a annoncé qu'on voulait se marier. De mon côté et du côté de mon mari, on va partager tout ça avec vous. On va partager notre expérience avec vous. Mon mari va essayer de s'exprimer en allemand comme toujours et je vais essayer de mettre les sous-titres ou bien de mettre la traduction. Voilà. Alors pour commencer, wie ist für dich in einer Multikulti-Beziehung oder Ehe zu leben? Wie ist es für mich, in einer Multikulti-Ehe zu leben? Die Frage ist gut. Also für mich ist es eigentlich relativ einfach. Klar gibt es verschiedene Dinge, die man halt einfach auch beachten muss, ja. Aber ansonsten ist es natürlich jetzt nicht besonders schwer. Das ist wie eine Beziehung mit allen anderen Nationalitäten auch. Also so ist es für mich, ja. Ich sehe halt die Vorteile drin. Es gibt bestimmt Dinge, die mit einer anderen Frau besser oder anders wirken, ja. Aber in der Regel sehe ich es auch durch die Vorteile einfach. Was es so interessant macht. Und was ist zum Beispiel für Vorteile für dich? Quels sont les points positifs d'être dans un couple mixte, d'être avec une Sénégalaise? Was sind die Vorteile für dich? Also Vorteil ist auf jeden Fall mal in erster Linie, dass man auch im Alltag, also das tägliche Zusammenleben, gerade von verschiedenen Kulturen, ja, also europäische Kulturen, afrikanische Kulturen, dass man das im Alltag jeden Tag erleben darf. Also so wie Mischung. Wie Mischung, genau. Also nicht bloß jemand kennt im Ausland, ja, sondern einfach im Alltag beide Kulturen etwas so zusammenmischen, ja, und die beiden Kulturen fließen im Alltag so miteinander ein und das ist eigentlich das Interessante dran, weil es gibt doch viele Art und Weisen oder Dinge, die ein Europäer einfach anders macht wie ein Afrikaner oder wie eine Afrikanerin, ja. Und das dann im Alltag so vermischen zu lassen, das ist eigentlich so das Interessanteste, das in sämtlichen Lebenslagen. Moi aussi, je le vois comme mon mari l'a déjà dit, ce point positif, c'est-à-dire partager la culture ensemble. On le vit bien parce qu'on essaie maintenant dans chaque culture de prendre les choses qui sont positives dedans et de le combiner, ce qui veut dire que moi, par exemple, j'aime cuisiner du poisson. Ich rede von Fisch oder kochen allgemein, essen. Je suis sénégalaise et j'aime le poisson, j'aime le riz et mon mari, à chaque fois que je cuisine, il ne connaît pas, mais il prend le temps de goûter et des fois je vous partage aussi les vidéos où il est en train de goûter les nourritures et il expérimente aussi. Nur gibt es da ja verschiedene. Also es ist ja nicht nur Essen, wo es anders ist. Also, das ist nur ein Beispiel. Ein Europäer kommt in den Genuss von afrikanischen Gerichten, eine Afrikanerin kommt in den Genuss von deutschen Gerichten. Das ist ja aber nur das Thema Essen, aber da geht es ja, das ist ja total vielfältig. In Kleidung, gut, Religion ist nicht, aber einfach diese andere Kultur zu leben, der Alltag, wie man den bestreitet. Ja. Ein Deutscher, sagen wir speziell auf Deutsch, ist halt, hat andere Angewohnheiten im Alltag wie jetzt ein Afrikaner und jeder soll aber auch seinen Teil ausleben können oder jeder soll seinen Teil auch machen können. Ja, so. Und Kleidungsstil, Essen, Tagesablauf. Es gibt ja so viele Dinge, die in anderen Ländern einfach anders sind, die wir aber versuchen in unserem privaten Alltag auch ein Stück weit auszuleben. Also das heißt nicht, wenn du in Deutschland lebst, dass du eine Deutsche sein sollst oder Deutsche, sondern jeder soll seine Herkunft und sein trotzdem behalten. Voilà. Ja. Et donc, comme on le vit, mon mari l'a déjà bien expliqué, on essaie dans chaque culture de prendre les points positifs et surtout d'être ouverte. Par exemple, nous,
On connaît les Allemands, comment ils aiment mettre les règles, comment ils aiment mettre tout ce qui est organisé. Nous, dans notre groupe, on essaie toujours de le vivre librement, de le vivre sans Stress. Wir versuchen immer das zu leben ohne Stress, weil ich kann... Ohne Stress, ja. Zum Beispiel, was nicht immer möglich ist. Ja. Kann man ja auch von außen so viel einflüssen. Manchen ist es ein bisschen unter Druck, ein bisschen Stress, aber in der Regel versuchen wir unseren Alltag gemütlich anzugehen und bewusst. Dass wir auch versuchen, so einfach wie möglich. En fait, oder so viel wie nötig, nicht so viel wie möglich. Ja. So viel wie nötig ist und nicht wie möglich ist. Ja. En fait, on essaie vraiment que chacun puisse vivre comme il le veut, librement et comme il le veut aussi, comme il se sent à l'aise, par exemple. Moi, je ne suis pas en train de mettre à mon mari de la pression, lui dire que non, tu dois vivre comme un homme sénégalais, tu dois faire toutes les choses que les hommes sénégalais font. Je ne le fais pas parce que je sais que dans sa culture, c'est autre chose, dans sa culture, c'est autrement. Et lui aussi, il ne m'impose pas des choses comme font les femmes allemandes. Donc, on essaie vraiment d'être ouvert et surtout d'être tolérant par rapport à la culture de l'autre. Et pour commencer, la nourriture, l'habillement. Il porte parfois des habits africains, par exemple, des habits qu'il a reçus en cadeau par mes frères ou bien mes sœurs. Et quand il était au Sénégal aussi, il respecte vraiment la culture sénégalaise, c'est-à-dire il est ouvert, il respecte les gens. Et franchement, je pense que c'est ça aussi qui est important dans un couple mixte parce que déjà, le mariage en général, c'est compliqué. Quand c'est deux personnes qui viennent d'une culture différente, moi je trouve que c'est un peu encore plus challengeeux, mais ça ne veut pas dire que ça ne peut pas réussir ou bien ça ne veut pas dire que c'est comme si un obstacle ou bien un frein. Ich erkläre, dass diese unterschiedliche Kulturen bedeutet nicht, dass die Leute schaffen nicht diese Ehe oder das so, oder Ehe hat keine Chance zum Beispiel. Nee. Ja. Aber das kommt ja immer auch darauf an, es geht ja nicht immer nur um Ehe, keine Chance. Also 2 Europäer, 2 Afrikaner, kann man ja das Gleiche sagen, hatten keine Chance. Also es geht ja immer darum, finde ich, oder das ist unsere Meinung, was man daraus macht. Es ist natürlich nicht immer alles positiv. Ja? Es gibt natürlich auch Dinge, wo man sich unterhalten muss, wo einfach die Meinungen verschieden sind oder die Ansichten verschieden sind oder auch das Ziel dahinter vielleicht verschieden ist, weil doch den kulturellen Unterschied, ja, der eine vielleicht mehr das Augenmerk auf das legt, was wichtig ist und der andere vielleicht mehr auf das, aber ich sag mal, wenn man sich liebt und wenn man sich vertraut und wenn man versucht, eben im Alltag das Beste zu geben, ja, in der Regel ist es dann auch mit Erfolg gekrönt. Also so unsere Ansicht dabei. Und für dich, was sind die wichtigen, Punkte oder Elemente, was braucht eine so Multikulti wie uns zum bestehen oder einfach ihre Ehe entspannen und eine glückliche Ehe zu leben. Für dich, was ist? Vielleicht hören uns Leute, die auch gleiche Beziehungen wie uns haben und wollen auch vielleicht ein paar Tipps oder so. Für dich, was sind? Oder einfach die Erfahrung halt teilen. Genau, also für mich ist halt, wie ich es eingangs von dem Video schon erklärt habe, ist mir unglaublich wichtig, dass man halt beides leben kann. Ja? Also ich kann die senegalesische oder diese afrikanische Kultur leben, sowohl als auch die deutsche Kultur. Und ich glaube, das ist kulturell unabhängig. Ich denke, ein gewisses Maß an Vertrauen gehört einfach zu. Natürlich steht die Liebe über allem. Es gibt natürlich viele Punkte, die für eine glückliche Beziehung wichtig sind, die aber kulturell unabhängig sind. Ja, das stimmt schon. Und man muss Höhen durchleben in einer Ehe und man muss aber auch Tiefen durchleben. Ja? Es gibt immer gute Zeiten im Leben, es gibt schlechte Zeiten und die gibt es nicht nur in der Ehe, die gibt es auch als Single. Ja? Wenn wir selber mal zurückdenken, in jungen Jahren gab es auch Phasen im Leben, wo man allein war, unabhängig, aber es ging einem trotzdem vielleicht nicht so gut oder man hat nicht das erwünschte Ziel erreicht. Oder dann gab es aber auch Phasen, wo man alleine war, wo super waren. Das hat, denke ich, unmittelbar was mit Ehe und nicht Ehe zu tun, aber es ist natürlich wichtig in der Ehe bei kulturellen
unterschiedlichen Ehen, Mhm. dass es Vertrauen da ist und dass man, wie ich es eingangs gesagt habe, jeder soll seinen Teil trotzdem ausleben. Also man soll nie vergessen, wo man herkommt. Ja. Und wenn man die Möglichkeit hat, das entspannt zu gestalten, warum denn nicht? Yeah. Yeah. Je le vois aussi comme ça, comme mon mari le dit, c'est-à-dire pour moi, dans un couple, franchement, il doit y avoir en premier la communication. Franchement, vous devez vous communiquer. Et ça ne veut pas dire que tu dois passer par ta mère ou bien tu dois passer par ta famille ou bien tes amis. On n'a pas besoin dans un couple d'intermédiaire. S'il y a un problème, s'il y a un souci, un malentendu, parle à ton partenaire. Voilà, moi je le vois comme ça. Et surtout la tolérance. Dans un couple mixte, on peut dire une culture, ça englobe beaucoup de choses. L'habillement, la nourriture, comment les gens parlent, comment les gens gesticulent. Moi, par exemple, parfois j'ai l'habitude quand je parle, je fais comme ça la main. Et parfois, quand je le fais à mon mari, il me dit que c'est pas bon. Alors que nous, les Sénégalaises, on a l'habitude quand on parle, on fait comme ça. Ça englobe la personnalité, ça fait partie de la personnalité d'une personne, la culture. Et si on est tolérant, on accepte la personne telle qu'elle est et on sait qu'on ne peut pas le changer, moi je vois que ça peut avancer. Et y compris aussi, comme le dit mon mari, l'amour, parce que moi je me dis que si tu aimes la personne, tu es aussi prête à parler, tu es aussi prête à te donner et tu es aussi prête à faire des efforts pour que ça marche. Et surtout faire des compromis parce que dans la vie, c'est pas toujours comme on veut que ça doit être comme ça. Des fois, il y a des choses on n'a pas prévu ou bien il y a des choses on voulait que ça marche ou bien on voulait que les choses vont comme ça et que c'est pas comme ça. Et dans ces situations-là, on doit aussi être prête à faire des compromis, surtout en couple, beaucoup de compromis. Es ist wichtig, Kompromisse eingehen. Kompromisse, genau, Kompromisse finden. Et voilà, wir haben unsere Familie reagiert. C'est un autre point de la discussion. Wir haben unsere Familie reagiert. Wie hat deine Familie reagiert? Erstmal hast du mir deine Mama vorgestellt. Aber allgemein, weil ich war nicht da, wo du deinen Vater, Brüder gesagt hast, dass du mit einer Senegalese so heiraten möchtest oder Beziehung. Wie haben deine Familie allgemein reagiert? Also meine Familie hat eigentlich meine Familie hat sehr offen reagiert. Sie haben es ja schon gewusst von unserem letzten Video, wo wir uns kennengelernt haben, unser erstes Date, dass ich mich mit jemandem treffe. Das wussten sie ja schon. Aber grundlegend waren sie eigentlich wirklich offen und haben sich eigentlich gefreut. Und es war halt einfach auch was Neues und was anderes. Und also in unserer Familie, in unserer Kultur gab es noch keine andere Kultur. Mischung und von dem her waren sie eigentlich glücklich und offen und haben sich eigentlich haben sich auch gefreut auf das Neue oder auf das, wie soll ich sagen, das anders. Der Mama. So und also die Reaktion meiner Familie war eigentlich durchweg positiv. Positiv. Hattest du nicht Freunde, die so oder so? Klar gab es natürlich in meinem Freundeskreis jetzt nicht, aber in meinem Bekanntenkreis gab es natürlich schon auch Leute, die, ja, was soll ich jetzt sagen, nicht gewarnt haben, aber die einfach halt, ja, sich das nicht vorstellen konnten oder die einfach, ja, aber auch da war das Negative eigentlich sehr wenig. Okay. Also für mich, en ce qui me concerne, ma famille aussi, ma famille était au début par exemple, ah mais il faut faire attention, ah mais tu n'as pas encore dû en Allemagne, est-ce que tu es encore prête pour te lancer dans une autre culture, est-ce que tu es prête pour marier quelqu'un avec qui vous n'avez pas la même culture? Donc ma famille était vraiment dans cette situation où oh, fais attention, fais doucement, vas-y doucement, est-ce que tu es prête, est-ce que tu te sens à l'aise, faut pas se presser. Mais avec le temps, surtout qu'ils ont parlé à mon mari, voilà, et avec le temps, ils se sont dit que ouais, tu es déjà majeure, tu es déjà une grande fille, tu peux décider seule et vas-y, on est derrière toi. Depuis lors, j'ai toujours des retours positifs et surtout adorables du côté de ma famille par rapport à mon mari. Ils adorent mon mari, franchement, surtout ma soeur. On a eu l'occasion entre-temps d'aller aussi au Sénégal et il est bien intégré dans la famille. Pour mes frères, c'est aussi un frère. Et des points négatifs aussi, j'en ai eu quelques par rapport à une amie, oui, qui m'avait aussi averti que oui, qu'il faut faire attention. Il y a des Allemands, oui,
ils voient seulement la femme noire, ils veulent seulement essayer, prendre un cours d'histoire et après il n'y a plus de sérieux. Il faut faire attention, surtout que toi, tu es toute seule ici et il ne faut pas trop les faire confiance et tout ça. J'avais aussi des gens des amis comme ça, qui m'ont averti. Mais je pense que c'était toujours dans le sens de me protéger en fait. Wie hat denn deine Familie reagiert, wo du gesagt hast, dass du ein Dubab, Toubab, ein Dubab heiraten möchtest? wer hat dir gesagt, dass du Das weiß man halt. Meine Familie, am Anfang, sie waren so, okay, vorsichtig, mach langsam, du bist in Deutschland nicht so lange und jetzt bist du sofort, nicht sofort, aber wirst du schon heiraten, sogar mit einer Deutschen, ob du bereit bist, in eine neue Kultur zu einmischen oder zu leben oder heiraten, weil sie denken auch, heiraten ist einfach eine wichtige Entscheidung in dem Leben. Und vor allem gehört dazu einfach dein ganzes Leben und dann die Kinder und deine Zukunft und das ist schon ein wichtiger Punkt in dem Leben. Und darum, sie waren so vorsichtig, mach langsam, okay, gib dir Zeit, nicht so schnell. Ja. Aber am Ende haben sie alle so. Nachdem sie mich kennengelernt haben, war alles vorbei. Alles vorbei. Dann war alles top. Ja, wo du halt angefangen mit Hände zu essen, was? Ja, das können wir in einem neuen Video machen, was ich alles meine erste Reise in Senegal erlebt habe. Ja. Schade, dass damals hatten wir noch nicht diesen Kanal geöffnet, sonst könnten wir alles. Könnten wir euch das alles zeigen, ja. wo wir da unterwegs waren, ja. Ja, das war richtig schön, aber später halt, nächstes Mal, wenn wir wieder Reisen, in Senegal gibt's einen Reisevlog. Ja, genau, Reisevlog und auch mit unserem Baby. Und jetzt die Frage ist, wie reagieren die Leute da draußen? Zum Beispiel, wir sind in Deutschland, ja, mehr Deutsche. Wie reagieren die Leute, die da draußen sind? Die Leute, die vielleicht uns nicht kennen oder die nicht so an uns nah, wie reagieren auf deine Seite? Also ich persönlich muss sagen, ich habe bisher eigentlich noch gar keine wirklich negative Erfahrung gehabt. Also wenn wir uns hier im Land bewegen, wir waren jetzt auch schon noch einige Mal im Ausland. Also ich persönlich habe jetzt in Bezug auf die zwei unterschiedlichen Kulturen noch nie wirklich Rassismus erlebt oder dass Leute das negativ sind. Im Gegenteil, viele Leute sind eigentlich recht offen. Und fragen nach, wo kommst du her und wie lange bist du schon in Deutschland und seid ihr zusammen und verheiratet und jetzt mit Kind ist es sowieso, ich habe ein Kind zusammen. Aber ich würde mal sagen, 99% war echt offen und ja, zumindest mit den Leuten, mit denen wir gesprochen haben. Wenn uns natürlich jemand sieht und auf der Straße beiläuft, wissen wir natürlich auch nicht, was denkt er, aber das soll er so denken, was er möchte. Es muss für uns richtig sein. Denken Sie, was du vielleicht gekauft hast? Das glaube ich jetzt nicht gekauft, aber es gibt natürlich schon Weiße, die das vielleicht nicht gern sehen oder keine Ahnung, was sie denken, aber tangiert mich jetzt peripher, also das macht mir jetzt, ja, und das darf ja jeder offen seine Meinung sagen, aber ich habe bisher, wie gesagt, noch nie wirklich eine negative Erfahrung gemacht oder dass jemand uns gehatet hat oder so. Nee, hatte ich nichts. Pour mon avis, c'est aussi pareil. Depuis que je suis en Allemagne, en fait, je ne peux pas dire que j'ai vécu une expérience désagréable ou bien que je dis que j'ai été vraiment maltraitée ou bien des choses comme ça. N'empêche que quand on est à la route, quand on marche, quand on part faire des courses, surtout que maintenant qu'on a notre fille, les gens nous regardent vraiment. Regarde aussi notre fille. Un jour, j'avais un rendez-vous avec d'autres femmes avec qui on a fait des cours préparatoires à l'accouchement et j'avais rendez-vous avec ces femmes-là et il y avait une dame parmi ces dames-là qui avait un enfant. L'enfant était âgé de 3 à 4 ans et elle m'a regardé, elle a regardé ma fille. Elle m'a dit que oui, mais toi, tu es plus sombre que ta fille. Toi, tu es plus noir que ta fille. Alors franchement, ça m'a fait rire, mais bon, je lui ai expliqué que c'est à cause de son papa que la fille est claire. J'ai laissé, j'ai oublié. Alors c'était notre expérience personnelle en tant que couple mixte.
sénégalaises et allemands vivant en Allemagne. C'était notre expérience, comment on le vit au quotidien. Et voilà, c'était tout pour aujourd'hui et c'est là que la vidéo se termine. Partagez-moi en commentaire si vous êtes dans un couple mixte, comment vous le vivez au quotidien. Quelles sont vos expériences personnelles que vous avez eues dans un couple mixte. Et si la vidéo vous a plu, likez, mettez-moi en commentaire vos expériences, partagez. Je serai ravie de lire vos expériences aussi personnelles dans un couple mixte. Et n'oubliez pas surtout de vous abonner pour nous soutenir. Et on se retrouve dans une prochaine vidéo. Au revoir. Subscribe this video, like this video, Yeah. share this video. Yeah, super. That's very important. Merci, danke, au revoir. Au revoir. Ich liebe dich. Je t'aime. Je t'aime tellement.